Das Oberhaupt der muslimischen Gemeinschaft Ahmadiyya hat auf seiner Deutschlandreise heute Hamburg besucht. Werbung für einen friedlichen und toleranten Islam. Diese Flyer verteilt die Gemeinschaft der Ahmadiyya zurzeit auch in Hamburg. Ihr Oberhaupt kam heute in das Rathaus. Die muslimischen Ahmadiyya haben nach eigenen Angaben weltweit 160 Millionen Anhänger. In Hamburg leben ca. 2500. Die Ahmadiyya verstehen sich als Reformgemeinde des Islam mit einer klaren Botschaft. Die Botschaft von Liebe, Frieden und Harmonie und die Leute wissen lassen, dass sie einen Schöpfer, einen Gott haben. Der muslimische Geistliche nahm unter anderem an einem Empfang der Bürgerschaftsfraktion der Grünen teil. In den vergangenen Tagen eröffnete er in Norddeutschland mehrere Moscheen.